Herr Mayer, würden Sie für Ihre Meinung ins Gefängnis gehen? Die Frage stellt sich denjenigen, die für ihre Meinung ins Gefängnis müssen, nicht so. Sie werden ins Gefängnis geworfen. Sie können sich nicht entscheiden, ob sie gehen oder nicht. Wie jetzt gerade in diesen Tagen in Hongkong. Was unvorstellbar ist bei uns, zum Glück, ist Realität in Hongkong. China hat ein neues Sicherheitsgesetz eingeführt, das mit Gefängnis bestraft, wer sich beispielsweise für die Unabhängigkeit von Hongkong einsetzt. Wie interpretieren Sie diese Machtdemonstrationen von Peking? Bisher war Hongkong ein einigermaßen freies Gebiet. Es wurde ja von den Engländern den Chinesen abgetreten. Die Engländer waren die Kolonialmacht und die Chinesen haben garantiert bis 2047 freiheitliche Verhältnisse. Die wurden schon mal quasi zurückbuchstabiert mit einem Gesetz, einem Auslieferungsgesetz, das dann aufgrund der Proteste der Menschen, vor allem der jungen Menschen, zurückgezogen wurde. Und dieses Gesetz jetzt ist ein Übergriff, ein totalitärer Übergriff auf die Freiheit von Hongkong und zeigt, wie skrupellos diese chinesische Diktatur, diese kommunistische Diktatur, muss man sagen, wenn man präzis ist, diese kommunistische Diktatur agiert. Es ist mit Sicherheit global die schlimmste Diktatur, die wir haben. In den letzten Jahrzehnten hofften viele, China einbinden zu können in eine liberale Weltordnung, in eine globalisierte Marktwirtschaft. Ist dieser Versuch der Einbindung Chinas nun gescheitert? Wissen Sie, lieber Herr Breuer, diese Einbindung war eine Einbildung. Man hat sich eingebildet, man könne eine kommunistische Diktatur irgendwie lebbar machen für die freie Welt. Und das geht nie, es ging noch nie. Man hat das versucht, weil man im Grunde genommen Geschäfte machte. Mit der Sowjetunion hat man ja nie richtig Geschäfte gemacht. Aber die kommunistische Diktatur Chinas ist modern. Sie hat Kapitalismus. Er funktioniert dort, der Kapitalismus. Es ist eine ganz raffinierte Diktatur. Die Bürgerinnen und Bürger werden unterdrückt und der Kapitalismus funktioniert. Das ist der Traum der amerikanischen Neoliberalen immer schon gewesen. Milton Friedman, inzwischen verstorben, einer der schlimmsten Typen der neoliberalen Denkweise, der neoliberalen Religion, hat ja als Pinochet, der faschistische Diktator in Chile, an die Macht kam, hat er sofort seine Chicago Boys geschickt und dort versucht, den Kapitalismus im Sinne des Neoliberalismus zu verwirklichen. Diese Idee, das Volk ist unterdrückt und damit ist das Volk willig im Prozess des Kapitalismus, das haben die Chinesen, die chinesische KP, die Kommunistische Partei, verwirklicht. Und noch, Sie sagen, das ist der neoliberale Traum in einer kommunistischen Diktatur, das Volk wird unterdrückt. Sie sagen, das war der Traum von Milton Friedman. Ja, das sage ich. Das sage ich, er hat es ja praktiziert. Er hat sofort praktiziert, als Pinochet an die Macht kam, nach Allende. Allende wurde erschossen, die gewählte sozialistische Regierung in Chile wurde verjagt. Ersetzt durch ein Regime. Ja, das war nicht ein kommunistisches Regime. Das spielt keine Rolle dem neoliberalen Fanatiker. Ich rede nicht von den ortholiberalen westeuropäischer Prägung. Ich habe ganz bewusst gesagt, die Fanatiker des amerikanischen Neoliberalismus, die haben immer davon geträumt, das Volk ist unterdrückt und die Wirtschaft ist frei. Und das hat einigermaßen China verwirklicht, obschon in China die Wirtschaft nicht wirklich frei ist. Sie funktioniert einfach nach kapitalistischen Gesetzen. Aber in allen Unternehmungen sitzen die Funktionäre der KP. Man kann das sogar vergleichen mit der Armee, der Roten Armee unter Stalin. Da war in der Roten Armee, in allen Einheiten waren die kommunistischen Funktionäre, die dann schauten, dass das hier auch richtig nach Stalins Denken zugeht. Und im Grunde genommen ist die Wirtschaft
in China, die kapitalistische Wirtschaft in China, das sind die Truppen Chinas, die sehr stark unsere westlichen Wirtschaftsleute überzeugt haben. Mit denen kann man Geschäfte machen. Also müssen wir sie einbinden. Der Kampf gegen die Diktatur wurde so massiv torpediert. Wenn wir jetzt nicht nur an die Freiheit des Marktes aufrechterhalten wollen, sondern die Freiheit des Bürgers aufrechterhalten wollen, vielleicht sogar die Freiheit der Bürgerinnen und Bürger in Hongkong schützen wollen, wie soll Europa, wie soll die Schweiz auf diese Handlungen Chinas reagieren? Nun gut, da könnte man sagen, man macht wirtschaftlich Druck. Das ist ja interessant, dass Trump das gesehen hat. Unter Obama war man da sehr zahm. Trump hat das gesehen, dass mit wirtschaftlichem Druck etwas zu erreichen ist. Aber das kann ich nicht erwarten von der Schweiz. Die Schweiz ist dort, wo man Geld verdient, wie auch immer. Aber es gibt die Bürgerinnen und Bürger, vor allem die Jugend. Wenn die Jugend sich solidarisch zeigen würde auf der Straße mit den jungen Menschen in China, in Hongkong, das sind fast alles junge Menschen. Wenn es Demos gäbe, wie es Demos wegen diesem ermordeten Schwarzen durch die Polizei gibt seit Wochen, seit Monaten fast. Wenn es das gäbe, Unruhen im Westen, dass man das nicht mehr akzeptiert vor den chinesischen Botschaften, das hätte Wirkung. Denn China fürchtet um sein Image. Man war gerade so schön dabei, Xi Jinping war dabei, so ein Garant der Sicherheit in der Welt zu werden. Man hat ihm das zugeschrieben, Ordnungsfaktor. Nicht? Gerade in Deutschland. In Deutschland, die ganze Automobilindustrie ist ja ganz dicke in China. Da ist man verfilzt. Sagt man, das ist ja eine Ordnungsmacht in Deutschland. Und ich glaube, in der Schweiz nicht viel anders. Über ein Drittel der Bürgerinnen und Bürger halten bereits Xi Jinping als vertrauenswürdiger als Trump, als den amerikanischen Präsidenten, der bei allem seiner Wirrkopfmentalität, all seinen Fehlern, seinen Dingen, die man überhaupt nicht akzeptieren kann, doch immerhin Präsident eines freien, eines freiheitlichen Landes ist, sogar einer Nation, die die Freiheit in den übrigen freien Nationen garantiert. Ich schlage den Bogen nochmals zur Frage am Anfang. Wir riskieren zum Glück keine Gefängnisstrafe, wenn wir auf die Straße gehen, wenn wir unsere Meinung sagen. Würden Sie, Herr Mayer, für die Bürgerinnen und Bürger von Hongkong selber auf die Straße gehen? Das ist nicht die Sache meiner Generation, auf die Straße zu gehen. Wieso nicht? Ich ging auf die Straße, als ich so jung war, wie diejenigen, die jetzt auf der Straße auch schon mal randalieren gegen Trump. Ich ging gegen den Kolonialismus auf die Straße, ich ging gegen Diktaturen, die spanische, die griechische auf die Straße. Heute bin ich Journalist und ich schreibe darüber, das ist mein Mittel. Es ist an den Jungen, endlich zu sehen, was wichtig ist, wenn man auf die Straße geht. Zum Beispiel eben eine wirkliche Diktatur und nicht Trumps Irrwitz. Das allein ist es nicht, was einem auf die Straße treiben sollte, sondern China, die Diktatur, die kommunistische Partei, die auch Weltbeherrschungsmentalitäten zeigt. Herzlichen Dank, Herr Mayer. Wir setzen das fort.